unserem Gast, der Marc, wie du ist im Studio. Und Marc, der Zittervene hat das angefangen, ab 5 Jahre alt. Hat er noch so Erinnerungen von der ersten Legoland, wie er geredet hat? Ja, eine grosse Erinnerung habe ich jetzt nicht, aber ich weiss, es war ein Legoland, du hast ein Fahrt drin und auf einen Leuchtturm und ein Haus, auf viele Steine. Und dann habe ich angefangen zu bauen und dann später ist einmal ein Zug gekommen als Geschenk und noch da also wieder schon Auto und dann die Kollektion hat sie noch alles mehr vergrößert. Voilà, und dann haben wir so angefangen und so hat es angefangen, leider. Und mich macht es aber auch manchmal denken, wenn man zum Beispiel, ich nehme jetzt die Video gerade nach, wo wir haben, so Lego Schachtel, du hast extra speziell Prinzesse für ein Chateau-Böje. Und ja. Ich weiss, als wenn man manchmal das hat, als man ganz etwas anderes mitböht. Das heisst, man kann mit jedem Legoland machen, was man will, sowieso. Ja, das ist jetzt eine Suggestion, wie auf der Schachtel voilà, ist. Aber Idee, wenn man ein bisschen Imagination hat. Voilà. Dann sind viele Gedanken, wenn ich das einmal gebühe, was mache ich noch mit? Ja, man kann noch etwas anderes. Ja, zuerst spielt man mit dem, was drinnen ist, aber nachher macht man, wie man will. Voilà, machen wir 2-3 Mal das Szenario von Cendrillon und dann machen wir etwas anderes. Ja, dann kann man... da sind viele Sachen dazu, das weiß ich nicht, oder... wenn man andere Legoland hat, macht man alles hintereinander und dann ist es no Limit. Ja, genau, und das fällt ja in alle, vielleicht weil es so viel Erfolg gibt, seit Jahren lang. Und alles mit Aktualitäten, zum Beispiel, machen sie jetzt noch neue Personagen drauf, für eine neue Serie oder so Dinge zum Böjen. So. Voilà. Marvel, no Limit, wie das gesagt hat. Voilà, so viel, als man denken kann. Es ist ein ganzes Universum und man kann alles machen. Und das ist schon gut, denn es ist gut für Spieler, aber es ist auch ein bisschen pädagogisch. Dann sind für die Kinder zum Beispiel für die Farben lehren, blau, jaune, gelb, rot. Ja, da kann man zum Beispiel verschiedene Formen. Es gibt Steine fürs Dach zu machen, Tiere, Pneu, alles ist schon gedacht. Ein Auto, wie du, ja, kann man zum Beispiel ein Auto machen. Ja, viel Sachen. Ja, das ist jetzt gerade ein Bugatti Veyron. Bugatti sogar. Das ist ein wie ich nicht kaufen. Wenn ich jetzt gedacht habe. Voilà, ich habe einen. Voilà, jetzt habe ich mit einem Bugatti bin ich mal mitgefahren. Ich bin mitgefahren, voilà. Das ist der kleine Plaisir, wie man hat. Genau. Und da kriegt man kein Protokoll. Da kann man so schnell fahren, wie man will. Da kriegt man kein Protokoll. Da gibt es schöne Sachen zu machen. Das macht ein bisschen auch Hirnschaffen, gell, für die Kinder, für Danke, für Leute, wie sie das alles zusammenbauen. Sind sogar Doktor, glaube ich, wie das alles benutzen für seine Kinder. Ja, als oder Psychologe oder in Entreprise, wie sie da machen für die Equipe zusammen machen. Ja, zum Beispiel kann man sagen, du bist der Félicien, du bist die Carole, du bist Simon. Die ganze Equipe von France Bleu Elsass ist vorne am Hiesel und springt rum im Garten. Oder so wie gehst du im Zoo, sind wir gehst im Zoo gewesen. Voilà, das sind so schöne Sachen, kann man machen. Und ich habe noch andere Sachen gebaut. Zum Beispiel, ich habe mir vorher gesagt, ich war am Lidl da, wie wir überall angefahren sind, jedes Mal, wie wir heim sind, hat es andere Ideen. Ja, weil wir sind mal in den Ferien in der Schweiz. Und dann habe ich Teleferie gehabt, das ist interessant. Und dann, wenn ich heimbekommen habe ich die Lego-Schachtel rausgeholt und dann habe ich eine Teleferie gebaut, vom 2. Stock bis unter am Briefkasten. Das war ungefähr 20 Meter, aber dann habe ich mit den Seilen noch gespielt, hin und her. Es war ein Plaisir, für wieder alles nachzubauen. Und das alles in den Steinen? Fürs Runtermachen? Ja, von 2 Steine aufeinander, bis wenn alles hängt und dann haben wir angefangen zu spielen. Und zum Beispiel Eiffelturm, wenn wir in Paris sehen, was soll noch so? Ich habe jetzt, es ist mehr in der Region, ich habe den Plan eigentlich von Arzwiller gebaut. Daheim gekommen, wir haben einen Sandhüfen gehabt, dann haben wir im Sandhüfen ein bisschen den Barry gemacht und noch die Schiene angelegt und dann der Bâtiment gebaut und noch mit dem Ascenseur und auf und runter. So hat man gespielt, voilà. Und so kann man auch im Leben spielen. Es ist, wie gesagt, es gibt kein Alter. Zum Beispiel, du, wie gesagt, es ist die Equipe. Da kann ich noch den Pierre dazusetzen. Schon vergessen, das geht auch nicht. Du ist der Pierre, wo dort eigentlich kein Vieh ist. Man sagt mal, es ist der Clemens, ist nicht schlimm. Er bleibt jetzt einmal sitzen. Da haben wir noch einen. Voilà, dann ist das der Clemens. Er hat den Kask an, dass ihm nichts auf den Schädel fällt, wenn er zum Beispiel Holz sagt. Aber voilà, die ganze Equipe France Bleu Elsass ist du mit der Lego. Ich kann es sehen auf francebleuelsass.fr. Und, ja. Wie gesagt, das Haus ist
ist jetzt vor einer Schachtel. Aber alles, was das sieht man einfach, das ist jetzt selbst gebaut, quoi. Alles hat er selber gemacht. Ja, was drumherum ums Haus ist, voilà, das ist jetzt... ja, und der Terrain noch gekauft. Das Häusle hat mir nicht gefallen. Ich glaube, noch mal ein Moulin war dazu und der Spritzer für den Gasospritzer. Voilà, so Dings. Und nun kann man noch wieder spielen, aber der Tisch ist jetzt nicht groß genug, aber Themen muss es eine Weile schön aussehen. Ja, Themen habe ich noch einen Wasserturm gebaut dazu. Aber man wird dazu heimgehen, für ein bisschen erfahren, was natürlich alles sind. Hat er so das alles in der Küche, bis im Salon, überall ein bisschen Lego, das werden wir sehen mit unserem Gast auf francebleuelsass.fr. Sind ihr auch so verrückt, wenn man kann sagen, oder Fan, besser gesagt, von der Lego, sagen sie uns 0388 25 12 12 der Zeitlichkeit auf France Bleu Elsass mit dem Marc Lavoine. Je reviens à toi 2009. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Un soleil inattendu ne se refuse pas. Je ne t'oublierai jamais, je reviens à toi. Si c'est Dieu qui l'a voulu, c'est un jour de joie. Il y a de la poésie dans cette vie, je crois. Je vois la tour Montparnasse plantée devant moi. Au coin de la rue Madame, je reviens à toi. Je me rends à Saint-Sulpice, je me rends, tu vois. Il y a de la poésie, mon cœur ici-bas. Je bois un café serré au comptoir en bois. Je prends la rue des Canettes, je reviens à toi. Le passé, les courants d'air, les mots d'autrefois, de Villon d'Apollinaire, trottent dans le froid. Au sortir de mes pensées, je passe la Seine sur le pont des Argevets. Je reviens à toi, tous les jours je m'y revois, traversant ma peine comme le vent dans la plaine, la nuit sur les toits. Que cette ville est jolie en disant cela, ton visage m'apparaît, je reviens à toi. Voilà une journée qui traîne un peu à mon bras, un nuage dans sa traîne, c'est la vie qui va. Un soleil inattendu ne se refuse pas. Je ne t'oublierai jamais, je reviens à toi. Si c'est Dieu qui l'a voulu, c'est un jour de joie. Il y a de la poésie dans cette vie, je crois. Je bois un café serré au comptoir en bois. Je prends la rue des Canettes, je reviens à toi. Le passé, les courants d'air, les mots d'autrefois, de Villon d'Apollinaire, trottent dans le froid. Au sortir de mes pensées, je repasse la Seine sur le pont des Argevets. Je reviens à toi, tous les jours je m'y revois, traversant ma peine comme le vent dans la plaine, la nuit sur les toits. Un soleil inattendu ne se refuse pas, je ne t'oublierai jamais, je reviens à toi. Si c'est Dieu qui l'a voulu, c'est un jour de joie. Il y a de la poésie dans cette ville, je crois. Je reviens à toi, Marc Lavoine, auf ihrem Sender auf Elsassisch. Die Sänger wie noch finden auf der Kompilation Talent France Bleu 2018 Volume 1.
Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Merci mit dem Marc Schickele. Wir reden von Fanabrik. Treffen wir nicht verroppeln. Ab morgen, fast 13. Mal. Wir werden ein bisschen später alles erfahren, was sie hier vorhaben. Auf dem Programm sind immer Überraschungen dabei. Und hier zum Beispiel reden wir von der Lego. Da sind Leute, die das so gerne haben. Sie haben im ganzen Hiesel, sie haben überall immer ein Lego im Sack, zum Beispiel eine kleine Figurine oder immer etwas dabei. Oder Portugais. Im Auto, manche sind richtig Fan. Man kann fast krank sein, davon. Aber bon, lieber die Krankheit als andere. Marc Schickele. Zum Beispiel habe ich das ganze Hiesel voll Lego so. Nein, ich habe nur den Unterschlag. Was? Dir von der Rex nicht? Ja, in der Küche oder so, ne? Nein, die Küche habe ich gehabt. Aber da ist auf der Keller drin. Ah, das fängt schon an. Lego und noch im Kabinett noch 2, 3, unter dem Bett 2, 3 und noch haben wir schon mehr. Nein, der Portugais und auf dem Salon habe ich in der Vitrine 2, 3 Modelle, aber sonst ist alles... Und ein kleiner Stiefel Lego für im Badzimmer zum Beispiel? Nein, auch nicht? Nein, nicht einmal nicht. Und im den manche sind verrückt drauf. Ja, so du wie mir verrückt sie das ist. Hat er schon so Leute getroffen? Hat er so Freunde, wie so überall hin im ganzen Hiesel? Ja, aber ich weiß jetzt, ich habe sie jetzt schon eine Weile nicht gesehen, aber ja, so du wie mir verrückt sie dann noch das ist. Der Präsident vom Verein hat doch so? Ja. Ja? Ah, voilà, da haben wir schon einen. Mhm. Der Benoit und der Döni noch. Ja, ich bin jetzt bei Ihnen noch nicht heim für seine Süße, aber ich nehme an, so ein überall Lego, ja. Der Denis und der Benoit Kaiser, wie wir gratulieren und vielmals merci sagen für die ganze Lego-Schachtel, gell, für den Verein Fanabrik. Und du reden wir wieder davon mit euch. Ihr habt vorher gesehen, als noch ab 5 Jahre alt, gell, angefangen. Ja, so, ja. Und ihr habt 2 Kinder, sind sie also Lego begeistert? Ich habe es probiert, aber bon, es hat ein paar Jahre gehalten, aber nachher haben sie andere Dinge gemacht. Aber wie das für euch? Denn ich glaube, ihr seid Lego-Fan gewesen, ganz klein, noch gehalten? Ja, bon, wie ich in die College begangen habe, habe ich gehalten, habe ich andere Sachen gemacht. Ja. Und nachher, wie der Älteste noch auf die Welt ist gekommen, später hat er angefangen mit dem Lego, so mit 3, 4 Jahren, und hat er mal ein Cameo gewählt, für Weihnachten. Da habe ich gedacht, ich gehe in den Supermarkt und schaue so, rechts, links. Und ich dachte, tja, das ist ein Cameo Lego. Wenn er auf den Boden geht, dann kann man wieder aufbauen oder man kann andere Dinge machen. Oder, das ist, voilà. Und dann habe ich mit dem angefangen. Und nach der Hoppen ist das Nüssel wieder losgegangen. Ich habe ihr Sohn am Telefon gehört, er hat mir gesagt, jedes Jahr am Geburtstag, Weihnachten hat er mal Lego gekauft. Und er weiß, dass ich es nicht gerne habe und dann holt er sie nur für sich. Stimmt das? Ah, das ist eine gute Technik. Nein, gar nicht. Eine gute Technik. Da Bibel ist eine Lego-Schachtel. Da, willst du nicht? Ja, aber jetzt kann man es nicht mehr zurückgehen. Das hat mir auch gefallen, aber er hat am nächsten Pläsier dran. Ich bin hinten dran geholfen. Es ist richtig für die ganze Familie. Manchmal kann man auch sich viel amüsieren. Nicht nur Jeux de Société holen. Das ist ja, aber man hat miteinander gespielt und nach der voilà, dann sind wir mal. Das ist verzeiht Kreativität. Ja, oder mit den Kumpels, wie er geht. Hat er noch so getroffen, wie er sagt, was hast du heute gebühren? Ich habe noch... Ja, heute nicht, heute weniger. Er ist jetzt im Süden von Frankreich und macht jetzt andere Dinge, aber er ist jetzt allemal mit den Kumpels, hat er also gespielt. Aber wir werden wieder spielen mit dir und natürlich mehr erfahren über ein Programm von Fanabrik 2018, das 13. Mal, wie sie das organisieren. Eine Glückszahl sogar. Wir werden mehr erfahren in 10 Minuten mit Marc Schickele, wie unser Gast ist, auf France Bleu Elsass. Denn der Pierre will uns auch ein bisschen von der Lego reden auf Internet. Das in 3 Minuten. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Eva denna Mann. Eva denna Mann. Eva denna Mann, der hat ein Wuchstimmstock, ein Wuchstimmstock, ein Wuchstimmstock. Eva denna Mann, der hat ein Wuchstimmstock, der hat ein Wuchstimmstock. Eva denna Mann, der hat Brot im Stock, Brot im Stock, Brot im Stock. Eva denna Mann, der hat Brot im Stock, der hat ein Brot im Stock. Eva denna Mann, Eva denna Mann. Eva denna Mann, der hat ein Messer im Stock.
Messer im Sock, ein Messer im Sock. Even den Mund, er hat ein Messer im Sock. Der hat ein Messer im Sock. Even den Mund. Even den Mund. Even den Mond, daar heet zijn of in stok. Zijn of in stok, zijn of in stok. Even den Mond, daar heet zijn of in stok. Der heet daar zijn of in stok. Even den Mond, daar heet broeder in stok. Broeder in stok, broeder in stok. Even den Mond, daar heet broeder in stok. Der heet daar broeder in stok. Even den Mond, daar heet de boogst im Sock. Brot im Sock, Messer im Sock. Even den Mond, daar heet de boogst im Sock. Even den Mond, daar wie kaas goed macht. Hewe mit dem Armengeber auf francebleuelsass.fr. Du wir und wir haben sind 9:30. France Bleu Elsass. Wir reden heute von der Lego, alles Lego. Heute in Elsass, Pierre, denn du hast ein wichtiges Treffen. Fanabrik, und ihr habt etwas gefunden auf Internet, du hast ein Site Internet. Natürlich, mehr seid noch. Dann Lego, das ist nicht nur für die Kinder. Es können alle nach Fanabrik gehen. Wir waren heute seit vom Verein studieren, natürlich. An der Adresse asso.fanabrik.frs an Brick, es gibt eine Hüfe davon. Die Geschichte schon einmal. Das Unternehmen ist im Jahr 1932 gegründet worden vom dänischen Tischlermeister Ole Kirk Christiansen. Am Anfang haben sie Spielsachen aus Holz fabriziert. 1934 hat er den Namen Lego als Abkürzung für Let Gott erfunden, dänisch für Spielgut. 1949 sind die Bausteine eingeführt worden. Es ist schon ein bisschen so wie heute gesehen. Machen dazu Farben, Lizenzen, ein bisschen über allem, Steine wie besser haben. Danach haben wir das riesige Erfolg vom Lego gerade voran. Ja, nur auf dem Site. Ja, da waren ja die ganzen Koordinator vom Verein Fanabrik finden, was alles da organisieren, Fotos von den Ausstellungen, wie vorbei sind, geheime Seite für die Mitglieder vom Verein, niedrige Preise, wie sie vom Lego bekommen, dann sie bieten erst Gruppenbestellungen an oder sie gehen auch noch miteinander ins Legoland im Deutschland. Das Leben von einem wunderbares und aktives Verein wurde hier vorgestellt auf asso.fanabrik.fr. Und für die Stellung von dem Wochenende? Steht ja natürlich alles drauf, aber verwechseln nicht Bricorin, Fanabrik. Das Wochenende ist Fanabrik in Colmar. Am 18. und am 19. August ist dann noch die Stellung Brick et Vapeur in Sante. Und dann gibt es wieder im November. Wenn ich direkt alles über die Ausstellungen erfahren will, gibt es die direkte Adresse expo.fanabrik.fr und dann genau von morgen ab bis am Sonntag, 1. Juli, das ist noch im Park Expo von Colmar, ganze Koordinaten. Alles finden wir auf francebleuelsass.fr. Und natürlich werden wir davon reden auf unserem Sender auf Elsassisch und ihr könnt auch ihre Lego-Schachtel gewinnen. France Bleu Elsass. In ein paar Minuten kommt Daniel, wie uns von der schwarzen Konsistrivle will reden. Und noch erfahren wir noch mehr über Fanabrik. Bleiben mit uns auf France Bleu Elsass. Beatrice Egli. Deine Augen zu und stell dir vor, doch der Adler bist du. Er kann fliegen ohne Angst. Hör auf dein Herz, es lässt dich nie im Stich. Schon seit du atmest, schlägt es für dich. Es weiß mehr als dein Verstand. Weißt du, warum es
France Bleu Elsass. France Bleu. Et qu'importe le temps, et qu'importe le vent, et j'avance en titubant, oui j'avance en titubant. Comment te dire ce que je ressens? Comment faire pour faire autrement que ça? Et qu'importe le bruit, et qu'importe la pluie, et j'avance dans la nuit, oui j'avance dans la nuit. Comment ne plus jamais t'aimer ainsi? Comment faire pour que je t'oublie? Dis-le-moi. Sous le ciel immense et sous mes draps, sur les bords de mer je pense à toi. Quand je pleure et quand je ris, je me dis que toi aussi. Sous le ciel immense et sous mes draps, sur les bords de mer je pense à toi. Quand je pleure et quand je ris, je me dis que toi aussi. Padada, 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 padada. Je me dis que toi aussi. Padada, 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 padada. Je me dis que toi aussi. Je me dis que toi aussi. C'est un rêve, réveillez-moi. C'est un fait, je n'y crois pas. Et c'est bien fait pour moi. Oui, c'est bien fait pour moi. Comment fait-on pour s'éloigner de soi? Comment sort-on de ses propres pas? Dites-moi. Quand soudain, sous le vent, sous le bruit de la pluie, sous la nuit, titubant, sous j'ai fui. Je suis parti pour mauvaise raison. Je suis parti loin de la maison. Et depuis, sous le ciel immense et sous mes draps, sur les bords de mer je pense à toi. Quand je pleure et quand je ris, je me dis que toi aussi. Sous le ciel immense et sous mes draps, sur les bords de mer je pense à toi. Quand je pleure et quand je ris, je me dis que toi aussi. Padada, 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 padada. Je me dis que toi aussi. Padada, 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 padada. Je me dis que toi aussi. Je me dis que toi aussi au France Bleu Elsass.fr. Ja, hier willen we wissen, wil woord als Daniel Krevner nach choisiert wird Reps zum Essen. Ja, momentan sind wir mit der Frucht, gell? Und du, schwarze Konsistrivle, Daniel? Wir von der Konsistrivle geredet und von der Johannisbeerle und hier reden wir von der schwarzen Konsistrivle. Der schwarze Konsistrivle stand dort, hat man schwarze Johannisbeere und da haben wir wieder das Adjektiv, germanische Adjektiv, weil schwarz geht zum germanischen Adjektiv svarta zurück. Wir sagen schwarze Konsistrivle, das ist ganz interessant. Aber wir sagen nicht schwarze Kirsche, wir sagen Schwarzkirsche. Seine Schwarzkirsche, das machen wir in einem Wort, aber schwarze Konsistrivle in zwei Wörtern. Wie sagen wir schwarze Konsistrivle, das haben wir erst Cassis. Weil viel hieß das, aber Cassis. Wir sagen auch Cassis, Gelee de Cassis, aber man kann auch sagen schwarze Konsistrivle, Gelee. Also Cassis geht auch gut, aber schwarze Konsistrivle ist ein bisschen länger. Das muss man von der Scrabble benutzen zum Beispiel. Simon, wie savez Ich sage Cassis oder schwarze Johannisbeere. Und ich habe Konfitur gemacht mit vor kurzem. Dann ich habe nämlich Cassis. Das habe ich euch noch nicht verraten, aber jetzt erfahren. Jetzt wollen wir alle denen versuchen. Ja, da ist doch schon wieder der CSB. Ja, also wir haben Cassis geht für nachher zu essen als Dessert. Vielleicht aber vorher. Was könnten wir machen? Etwas mit Gagummer. Dann in der Jahreszeit, wo Johannisbeerenzeit ist, sind Gagummer, Ei, Reif. Und das
ist etwas Gutes Wasser ist, wenn es warm ist, gell? Güte Gagumra, Horische, vielleicht noch Dorn Gagumra. Griechenland. Angel Schäfer, wie das hat in Geispitze, sie pflanzt nämlich ein Gemüse. Und die Altsorte finde ich, wie noch so ein bisschen Dornen haben, das sind die besten. Für eine Tzatziki zu machen, er hat gesagt, Griechenland, das ist das Wort. Im Griechenland haben sie Tzatziki. Was das ist, das entdecken nach griechischer Wein, da noch dazu. Ja, ich sehe jetzt auch noch Cassis, Tzatziki, es kommt auch noch der Wein, nicht mal. Voll. Ja, und das ist noch der Nachrichten von den 10 aus Angel da ist, dass wir vom Tzatziki reden, noch können wir aufschreiben, wie das man die Spezialität macht. Und das alles finden wir auf francebleuelsass.fr 20 bis 10 in ein paar Minuten machen wir wieder mit unserem Gast, der Marc Schickele. Wir werden natürlich wieder von dem Drachen Fanabrique reden, wie du in Colmar wird sind. 37 Quadratmeter mit Lego, vor allem Lego begeistert. Und natürlich haben wir hier im Studio auch Glitzle. Simon kann noch ein bisschen mitspielen. Ja, ich bin nicht so begabt wie meine Kinder, ja. Die wissen es besser. Ja, wir müssen aber auch mitmachen, manchmal zu wenig aufräumen. Ne? Ja, das ist hoch, da komme ich mit dem Bassen noch und feiere alles auf Hüfen. Und das machen wir auch hier im Studio France Bleu Elsass. Ich kenne uns zu Leute und wir werden alles erfahren über die 13. Mal, wie sie das organisieren. Es war schon dunkel, als ich durch Vorstadtstraßen heimwärts ging. Da war ein Wirtshaus, aus dem das Licht noch auf den Gehsteig schien. Ich hatte Zeit und mir war kalt, drum trat ich ein. Da saßen Männer mit braunen Augen und mit schwarzem Haar. Und aus der Jukebox erklang Musik, die fremd und südlich war. Als man mich sah, stand einer auf und lud mich ein. Ist so wie das Blut der Erde, komm, schenk dir ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass ich immer träume von daheim. Du musst verzeihen. Griechischer Wein und die altvertrauten Lieder schenken nochmal. Denn ich fühl die Sehnsucht wieder in dieser Stadt. Werd ich immer nur ein Fremder sein und allein. Und dann erzählten sie mir von grünen Hügeln, Meer und Wind. Alten Häusern und jungen Frauen, die alleine sind. Und von dem Kind, das seinen Vater noch nie sah. Sie sagten sich immer wieder, irgendwann geht es zurück. Und das Ersparte genügt zu Hause für ein kleines Glück. Und bald denkt keiner mehr daran, wie es hier war. Griechischer Wein ist so wie das Blut der Erde, komm, schenk dir ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass ich immer träume von daheim. Du musst verzeihen.
werde ich immer nur ein Fremder sein und allein. Das ist griechischer Wein mit dem Udo Jürgens auf francebleuelsass.fr, 3/4. France Bleu Elsass. Mit unserem Gast Marc Schickele vom Verein Fanabric sind wir hier auf France Bleu Elsass, denn da gibt es 13. Mal, wie sie diesen Treffen organisieren, Fanabric. Das Mal in Colmar am Parc des Expositions. Und man muss auch sagen, Marc, dass es nicht nur ein Treffen ist, aber auch ein Verein. Ja, es ist ein Verein. Es ist jetzt schon 13 Jahre, dass wir den Verein gegründet haben. Mit dem Vizepräsidenten, mit dem Präsidenten, wie ich es einmal gekannt habe. Da ist ein Briefkasten. Wieso das? Ja, meine Eltern wohnen in Rosen und noch er hat seine Lego gehabt. Und dann hat er ein Zettel gemacht, ist sur Lego, hat er zu verkaufen oder so für seine Kollektion zu vergrößern. Und nach den Eltern haben wir das Zettel gezeigt, dann bin ich zu ihm, haben wir mich geredet und haben wir andere Kumpels getroffen und dann haben wir so Fanabric gegründet und aufgebaut. Und du, so wie jetzt wie es ist. Und du während einer schöne Sachen aufbauen, vor allem dem Wochenende im Parc Exposition von Colmar. Da werden wir auch ein bisschen davon reden in ein paar Minuten, was alles auf dem Programm ist, verraten wir uns auch. Und verrückte Sachen, wie wir schon gesehen haben, so ganz grosse Sachen, wie sie aufgebaut haben. Was gedenkst du? Das erste, wie wir aufgebaut haben, ist der Bugatti, der Typ 36. Das ist der blaue Rennwagen, wie fast alle Bugatti-Tler kennen, enfin, wie alle Bugatti-Tler kennen. Und er ist auch berühmt. So. Das ist der erste, den wir gebaut haben. Und nachher haben wir, was haben wir gemacht? Der Städtstadter Wasserturm haben wir gebaut, so 4-5 Meter hoch. Und dann haben wir die Burgstube gebaut. Das ist das höchste Gebiet in Dubai und ja, 8 Meter hoch für den Salon du Tourisme in Paris. Und ja. Rufest manchmal Lied für so eine Manifestation, für ein Fest, für Savat, ja, was weiß ich nicht, ein Baumfest, Kinder können Baum machen mit Lego oder so. Haben manchmal Lied, wie an ich denke für das? Am Verein? Ne? Im Verein, ja. Zum Beispiel eine Ausstellung Bugatti, Kinder nach Bugatti machen. Aus Lego. Dort, aber für Schlittstadt haben sie uns gefreut, voilà. Was wir machen können. Dann haben wir den Wasserturm gebaut, zum Beispiel. Und wie wir angefangen haben mit Fanabric, haben wir den gebaut, einen großen Velokurs. Haben wir gebaut, so von 3 Meter hoch. Europa ist nicht an der Teletour, aber das ist nicht schlimm. Und Kinder, die Gemeinde ist immer noch anrufen, für wenn wir organisieren, man will etwas Lego machen, nach das noch? Ich nehme an, ja, ich bin jetzt nicht direkt so im Fanabric-Ding drin, aber es läuft wieder. Da muss man einmal anrufen, verfreuen. Ja. Da sind alle Nachrichten. Das ist kein Problem, das ist toutes les propositions so bonnes. Und du auf dem Site asso.fanabric.fr kann man sowieso Kontakt nehmen mit dem Verein. Und da ist viel auf dem Programm. Wir werden mit dir ein bisschen mehr erfahren in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. Ist voll Risiko, darum schätzen wir's ja sowieso. Schäugle tanzen machen mit, Backadam sind wir da hit. Nehmen eure Mies in den Arm und zeigen mit eurer Charme. Pass auf, ihr gehört Lied, das geht jetzt ein Hit. Achtung! Wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja keiner Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal auch noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsieren wir kolossal. Ob der jung oder ganz alt, wir machen was uns da gefällt. Achtung, alles auf der Bank, jetzt geht's los. Los. Schuhe ist da, Ambiance ganz famos. Ist das Apfel oder Stimmung? Das bringt ja richtigen Schwung. Leg Verdarm jetzt im Tee und schrei ja alle Nomme. Holger immer so einen Schritt. Mach
alle mit. Wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja kleiner Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind mein Polo noch bankrott. Mir ist wurscht, unegal, amüsier mich kolossal. Ob du jung oder ganz alt, wir machen, was uns noch gefällt. Alles aufstehen, jetzt geht's los. Wir sind jung, wir sind schön mit dem Gérard Baum auf France Bleu Elsass. 10 bis 10. Wir reden immer noch von unserem Treffen Fanabrique in Colmar, an dem wo 3 Tage lang. Und schon einmal, wir haben vom Verein ein bisschen geredet mit euch, Marc Schikele. Ich bin also da für eine Gründe ganz am Anfang. Und spüren wir als Altsmelit noch sich daran interessieren? Ja, wir haben angefangen 2006. Ja. Mit so, ich glaube, wir sind 400 Besucher gesehen. Und jetzt sind wir auf 15.000. Ah ja. Donc c'est ziemlich Importanz genommen. Und das ist schon und Salamos haben wir auch noch, ich glaube, 200 Meter Carré oder so. Immer Säle und jetzt mit der Kost. Und jetzt müssen wir auf Colmar gehen, weil wir waren als Grieser. Und jetzt sind wir auf 7000 Meter Carré. Donc c'est quand même... Ist gut. Ist besser so als andersrum, gell? Und effektiv, die Leute wissen jetzt, dass es alle Jahre vom selben Weekend ist und c'est un rendez-vous qui est incontournable. Voilà, wir sind sonst gewählt in Rosa, aber du hast das Saal jetzt zu klein. Zu klein, ja. 25 Quadratmeter. Dann haben wir 20 Quadratmeter mehr wie das letzte Jahr, wie wir vielleicht nicht haben gesehen. Also gibt es auch immer Neuigkeiten dabei. Wir werden es erwähnen mit euch in unserem nächsten Rendezvous. Und was habt ihr am liebsten, das liebste Lego-Stickel, wie ihr einmal gesehen habt, Eriks? Wie ist im Kopf geblieben? Wenn er sagt, ja, du hast das oder das Gebäude, das ist jetzt richtig schön gewesen. Oh je. Also gut gehört, was wär's? Gut gehört. Sind alle schön gewesen? Ja, das ist jetzt mal etwas anderes, das ist so viel. Jetzt, was mir gerade reinkommt, ist, ich bin Ferien in Amerika. Ja. Und habe ich die Gelegenheit gehabt, für eine Expo Lego in New York, in Arlington, durchzugehen. Und dort habe ich den Capitol gesehen. Ich glaube, es ist 3 Meter breit und Meter hoch. Enfin, er war auch hier raus. Das vor ein paar Jahren. Dann haben wir eine Partnerschaft mit den Leuten, wie nach Treffen, ein bisschen überall auf der ganzen Welt. Ich habe als Besucher gesehen. Und voilà, bin ich durch mit der ganzen Familie. Ja. Da gibt es Fans auf der ganzen Welt und da kommen auch Fans von der ganzen Welt in Colmar an dem Wochenende. Wir werden in 3 Minuten davon reden mit unserem Rendezvous mit dem Hervé Becher und die ganze Equipe von 9h50 le matin auf France 3 Alsace. Das ist noch André Beumart, vor uns das ganze Programm ist verraten auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. Oggi la famiglia e organizzera a fast wo sie alle Kühe da Messira, der Vater und Mutter, der Onkel und Tante, Tochter, der Sohn und andere Verwandte. Es war doch so flott, miteinander zerschleudern, kannst doch nicht immer und immer noch kreudern, kennst reden vor allem, erzählen noch Witz, wo dein Jugend springt. Oh Mensch, wart das Quiz, wo der Jugend springt. Oh Mensch, wart das Quiz. Amol fällt der Schwager oder sind die Freu. Stürzt drauf geht's nicht gut, wie der Sohns Freude. Nur nicht ein oder der andere, nicht Zeit. Oder vielleicht ist ihm heute Weg zu weit. Es war doch so flott, miteinander zerschleudern. Kannst du nicht immer und immer noch kreudern. Kennst reden vor allem, erzählen noch Witz, wo der Jugend springt. Oh Mensch, war das Witz, wo der Jugend springt. Oh Mensch, war das Witz. Siehst nicht Menschen möglich, da bringst sie nicht zusammen. Durch Trager verstolli, der Name liegt Nummer. Die Damen gehen so schnell, der Jahre vorbei. Es gibt jeder sie wagt, Juris Juri. Es war doch so flott, miteinander zerschleudern. Kannst doch nicht immer und immer noch kreudern. Kennst reden vor allem, erzählen noch Witz, wo der Jugend springt. Oh Mensch, war das Witz, wo der Jugend springt. Oh Mensch, war das
nichts. Jetzt plötzlich hat's geklappt, dass die Stoffe muss. Es sind alle du, was ist dann jetzt los? Familiefest auf francebleuelsass.fr mit dem André Beumert, wie mitgemacht hat am Gesangwettbewerb Stimmen. Und vergass es nicht, am Freitag Großfinal. Und da, das ist also morgen in Schlittstadt, schreibe ich ihn auf stimme@radiofrance.com. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nola. Alors Jonathan, vous allez jouer aujourd'hui, c'est ça, vous tombez en enfance? Exactement, même pas en enfance, car les Lego c'est vraiment pour tous les âges et on peut l'aimer depuis tout petit jusqu'à n'importe quel âge, même jusqu'à la retraite et même bien après. Et vraiment on en parle aujourd'hui car il y a un rendez-vous important à ne pas louper du côté de Colmar ce week-end, c'est le rendez-vous Fanabric et on en parle avec notre invité Marc Chiquelet. Marc Chiquelet, guten Morgen. Guten Morgen. Ihr seid mit uns für uns von dem 13. Treffen von der Lego begeisterte Räte. Und ich bin doch gewöhnt, sich in Rosen. Was machen wir in Colmar das Jahr? Colmar ist größer schon. Ja, das glaube ich. Wir haben mehr Platz und es ist auch mehr im Zentralsass. Donc können die vom Südelsass und vom Nordelsass können besser. So viel ist auf der besser kommen. Aber man sind nicht nur Elsasser wie kommen, es kommen von der ganzen Welt. Ja, es ist jetzt vom Elsass, aber es ist von Frankreich oder vom Deutschland, also ja Holländer, Belgier wie kommen, oder Schweizer quasi. Und international. Und ihr meint auf Colmar, denn vorher hat er 5 Quadratmeter Ausstellung gehabt. Das Jahr 5.000, pardon. 5.000 Quadratmeter. Und da hat er 2.000 Quadratmeter mehr. Ja. Und für das sind er hier auf Colmar gegangen. Also will es heißen, dass wir 2.000 Quadratmeter nicht sehen noch. 2.000 mehr, wie wir hier sehen in Colmar. Wie wir sehen in Colmar, ja. Aber was sieht man hier? Haben wir schon ein paar gesehen? Ja, das ist der Münster von Straßburg, wie wir ausstellen. Dann haben wir, das ist jetzt das große Ding. Am Nachmittag haben wir von allem. Man verrät nicht alles. Alle mit doof. Nein, wir haben das erste Mal dieses Jahr machen wir eine Karte vom ganzen Elsass, ein Relief. Aha. Mit verschiedenen Dörfern oder so, wie wir noch jetzt mal das Monument ausstellen. Jetzt Münster oder Colmar oder ich weiß nicht, oder man macht ein Lego mit dem Hiesel von France Bleu Elsass und von France 3. Kann man auch drauf machen, ja. Ich glaube, aber es ist eine große Karte. Ich glaube, die macht 2 Meter auf 4 Meter, so. Und es ist ernsthaft. Es ist 3 Tage lang ab morgen, also ja. Freitag, Samstag, Sonntag in Colmar. Können da alle kommen? Muss man da reservieren? Man kann reservieren donc en ligne. Sur Internet. Et donc, c'est intéressant parce que man muss keine Schlange machen. Und man kann sie bestellen bis in die Uwe am Mitternacht. Also für ein bisschen VIP sind für den Treffen Fanabric. Wie viel kostet es für kommen? Für die kleinen Kinder bis zu 3 Jahren ist es umsonst. Für die Jungen bis zu 14 ist es, glaube ich, 6 Euro. Und auch für die Älteren ist es 7 Euro. Und auch haben wir ein Pass Famille oder ein Pass Weekend. Es sind verschiedene Tarife. Wir haben das auf dem Site asso.fanabric.fr. Und wie gesagt, das ist das 13. Mal eine Glückszahl. Ja. Also wünschen wir euch viel Erfolg, viel Glück. Merci. Und ein schönes Wochenende. Hervé, si vous êtes aussi un fan de Lego comme chez nous là dans le studio de France Bleu Elsass, vous le voyez avec toute la petite maisonnette et tous les petits Lego, on va continuer à jouer ensemble. On vous donne rendez-vous ce week-end à Colmar, donc au Parc des Expositions, 3 jours à partir de demain pour le rendez-vous Fanabric. Merci Jonathan, amusez-vous bien et bonne journée sur France Bleu Elsass. Nous, à défaut de Lego, on va emboîter le pas. France Bleu Elsass. France Bleu. Merci vielmals, Marc Chiquelet, aus der Zeit für zu uns kommen. Merci, dass ihr das alles gebraucht habt. Und wie gesagt, nicht verroppeln an dem Wochenende, Fanabric, 13. Rendezvous, Glückszahl. Und da sind noch viele Überraschungen, da können die Leute auch kommen, spielen, gell? Die Jungen können spielen und wir haben 2000 Meter Carré für die Jungen, 4000 Meter Carré für die Großen. Erwachsene. Dann gibt es eine Restauration. Enfin, es ist alles ist